Nick. Hallo. Hallo. You look like a supermodel. Jawohl. Yeah. Gentlemen. Aber das ist ein schöner Titel. Seid ihr mit klargekommen? Ja, wir kannten ihn beide sofort schon und konnten da ja auch den Text. Evergreen, ja. Es war mehr so die Performance und den Blicke, die wir üben mussten. Darauf bin ich gespannt. Ja. Das hören wir uns jetzt an. Okay. Fire Free. When the night has come and the land is dark and the moon is the only light that you see. Now I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stay, stand by me. And darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand now. Stand by me. Stand by me. You stand and you stand by me, baby, and stand by me, stand by me. Whenever you're in trouble, won't you stand by me? Oh, stand by me. Won't you stand now? Stand by me, stand by me, stand by me. Woo-hoo! Yes. Das war große Klasse. Angelina, ich habe ja mal eine Zeit lang Bonnie Tyler auch produziert. Und da kommt immer so ein bisschen Bonnie Tyler so durch manchmal, ja. Du hast das wirklich gut gemacht. Ihr wart auch ein schönes Paar. Habt ja sogar zusammen getanzt, ja. Und das kam richtig prima rüber. Also du kannst auch stolz auf dich sein. Ja, Angelina, erstmal Respekt an dich, wirklich neben Nick zu stehen, ist schon wirklich... Das war meine Angst, also, ja. Der Duettpartner hat es wirklich schwierig, weil Nick ist unglaublicher Sänger. Ja. Aber du hast gut mitgehalten, sage ich dir ganz ehrlich. Du bist da nicht untergegangen. Es war eine Gesamtperformance mega. Ich glaube auch, dass es schwer zu toppen ist. Beide, very good. Top. Great. Angelina, du hast gestrahlt heute. Dankeschön. Also ich habe deine Augen leuchten gesehen. Es war ein schönes Gesichtsausdruck. Und was mir sehr gut gefallen hat, ist, dass ihr das genossen habt. Ja? Ich habe jetzt keinen Druck oder jetzt keine Verbissenheit gespürt. Es war eine kurze, kleine, süße Geschichte miteinander, was ihr gespielt habt. Ihr habt ein bisschen getanzt und ein bisschen miteinander geflirtet. Eine sehr, sehr süße Art. Und es hat mir sehr, sehr gut gefallen. Und Nick hat getanzt und hat gestrahlt. Also I liked it. Thank you. Dankeschön. Thank you so much. Nick, that was pretty amazing. That was beautiful. This was your best performance for me up to now. That was really, really, really beautiful. Means so much. Thank you. Zu Nick, ich habe mich so ein bisschen gefühlt, so wie die Kerze im Po von Elton John, ja. Ich bin dahin geschmolzen. Du hast was in der Stimme, das kann man natürlich auch nicht lernen. Das hat der liebe Gott dir gegeben. Du hast einen Sound in der Stimme, der ist einzigartig, finde ich. Nick, I make it short for you. You are a world-class hero, you know, for me. Dankeschön, Dieter. Nick, I have a special offer, you know, but you don't have to take it, you know, because with me is one of the best hairstylists in Germany, you know. It's a friend of mine who's called Sascha. If you like to do it, he can look to your hairs. Maybe me and Sascha can sit down and... Yeah, talk a little some modern talking photos from Eddie. Yeah. A cup of coffee? Yeah. Okay, thank you both. Thank you. Dankeschön. Wir haben es geschafft. Ich kann es gar nicht glauben. Dank ihr. Sie hat mir alles gezeigt. So sieht's aus.
glaube, die Mühe hat sich gelohnt, die ganze Arbeit hat sich gelohnt. Sie haben auf jeden Fall was zum Gesichtsausdruck bei mir gesagt. Bei Nick haben sie was zur Choreografie gesagt, dass es das alles ganz gut war. Daumen hoch! Angelina und Nick haben allen ein Lächeln in die Mimik gezaubert, auch ihren Mitstreitern. Angelina und Nick war wirklich eine Hammergruppe. Aber Angelina, ne? Gut mitgehalten, hätte ich nicht gedacht. Also, ich wäre jetzt nicht gern der Duettpartner von Nick, sage ich ganz ehrlich. Auch wenn ich mithalten könnte.